Hallo und herzlich willkommen. Ich bin heute mal ausnahmsweise wieder persönlich zu sehen. Ja, ich möchte noch mal zum Thema Gluten und im Endeffekt auch andere Nahrungsintoleranzen etwas sagen. Und zwar gibt es tatsächlich, man glaubt es kaum, die Möglichkeit, dass Gluten in die Gehirnbiochemie ungünstig eingreift. Ich kann aus eigener Erfahrung sagen, dass es mir selbst so ergeht, wann immer ich tatsächlich schon Spuren von Gluten zu mir nehme. Und das passiert meist unbewusst, also das mache ich nicht absichtlich. Dann merke ich das spätestens einen halben Tag oder einen Tag danach. Und zwar, ihr werdet es nicht glauben, aber ich merke das an meiner Stimmung. Die Stimmung geht nicht sofort in Richtung Depression, sondern die Stimmung geht erstmal in gesteigerte Aggressivität. Also ich merke, dass ich wie auf einer Bombe sitze und unglaublich schnell hochgehe und mich ja aggressiv fühle, äußere Auftritte, da halte ich mich einigermaßen zurück, aber ich merke, dass dieses Aggressivitätsniveau so steigt, dass ich dann überlege, hey, wo könntest du jetzt irgendwas Glutenhaltiges gegessen haben? Ja, und ich möchte mit diesem Video nochmal unterstreichen, was ich schon in dem Podcast gesagt habe, dass es nämlich ganz wichtig ist, Gluten wegzulassen, wenn man an sich selbst feststellt, dass man zu depressiven Verstimmungen neigt oder gar, das wäre auch noch möglich, wirklich eine ausgeprägte diagnostische Depression hat. Das, was ich jetzt sage, klärt das immer mit eurem Arzt oder Therapeuten ab. Verlasst euch nicht auf mich. Ich spreche von meiner Erfahrung und gebe euch diesen, ja, so gesehen noch Insider-Tipp, denn es hat sich noch nicht herumgesprochen, dass Gluten, also dieses Klebereiweiß in vielen Getreiden, das befindet sich in den Getreiden und zwar nicht nur im Weizen, das ist ganz wichtig. Und jetzt nochmal den Satz zu Ende bringen. Ich habe die Erkenntnis, dass es sich eben noch nicht herumgesprochen hat, dass Gluten in den Gehirnstoffwechsel ungünstig eingreift. Es können dabei sowohl Stimmungsschwankungen auftreten als auch, und das ist auch eine ganz perfide Erkrankung, die man mit Gluten überhaupt nicht in Zusammenhang bringt, jedenfalls zurzeit noch nicht. Es kann tatsächlich auch zu Schwindelattacken kommen. Also das Gehirn ist ein sehr, sehr sensibles Gebiet für Menschen, die wiederum ungünstig, sensibel auf Gluten reagieren. Und jetzt noch was ganz Wichtiges. Beim Gluten kommt es nicht auf die Menge an. Also, wer glaubt, er könnte etwas Gluten vertragen und die Menge weglassen, also so nach dem Motto, auch die ganze Woche achte ich drauf und am Wochenende, da esse ich dann trotzdem meine normalen Brötchen. Vergiss es. Gluten ist sowas von aktiv, dass es auch nachhaltig wirkt. Und wenn ihr jetzt den Versuch macht und das Experiment unternehmt, ob euer Körper womöglich auf Gluten komisch reagiert, dann wird es eine Zeit dauern, bis ihr ja, vom Gehirnnebel befreit seid,
bis ihr merkt, meine Stimmungslage ist gar nicht mehr so im Keller wie sonst. Oder auch, ich bin nicht mehr so aggressiv, ich fühle mich nicht sofort immer gleich auf den Schlips getreten. Also bis ihr so etwas merkt, wird in der Regel eine Zeit vergehen. Das können Wochen sein, das können sogar aber auch Monate sein. Es kann sein, dass ihr diese Glutenunverträglichkeit erst nach 3, 4 Monaten für euch feststellt. So lange gilt es durchzuhalten. Und ich weiß, wovon ich rede. Ich weiß, dass ich am Anfang Gluten auch noch auf die leichte Schulter genommen habe. Aber ich habe sehr früh den Hinweis bekommen, dass Gluten sowohl mir als auch mit vielen Menschen, bei vielen Menschen, mit denen ich verwandt bin, also direkt verwandt bin, ein Problem ist. Und die wissen es oder die wissen es nicht. Zum Teil sind die auch schon verstorben, aber es gab auch bei diesen Personen eine Disposition zum Nichtertragen des Glutens oder nicht Vertragen des Glutens. Jetzt nochmal zu meinem Satz eingangs. Also, es geht darum, Gluten in jeglicher Menge zu streichen und zwar komplett. Ich vergleiche das immer gerne mit dem, stellt euch mal vor, Gluten wäre so aktiv wie Rasierklingen. Und ihr esst normalerweise, bis ihr das wisst, jeden Tag 1, 2, 3 Hände voller Rasierklingen. Diese Rasierklingen, wo immer die Schaden anrichten können, womöglich auch im Gehirn, richten den Schaden an. So, jetzt bekommt ihr den Hinweis, hey, das Zeug, was ihr esst, arbeitet im Körper, so als würdet ihr Rasierklingen essen. Dann sagt ihr euch doch auch nicht, na gut, dann esse ich eben nicht mehr 2 Hände voll, sondern nur noch eine halbe Hand voller Rasierklingen. Bei Rasierklingen ist das logisch. Selbst eine halbe Rasierklinge oder eine Viertelrasierklinge oder die Spur einer Rasierklinge würde noch zu Verletzungen führen. Und so müsst ihr euch die Aggressivität des Glutens für den Körper, für das Gehirn vorstellen. Macht euch klar, dass es tatsächlich um ein absolut aggressives Zeugs geht, das ihr wirklich auf 0,0 möglichst runterbringen solltet. Und dann habt ihr Ergebnisse. Es gibt so viele Lebensmittel, die Gluten enthalten, von denen man das nicht vermutet. Von daher ist es ganz wichtig, sich komplett mit dem Thema auseinanderzusetzen und vielleicht auch sich noch Berater hinzuzuziehen oder so lange zu googeln, bis man ein umfängliches Wissen angehäuft hat. Ich hatte in das letzte Video ein paar Links gestellt und ich hatte den Hinweis gegeben, dass die Gesellschaft für Zöliakie da weiterhelfen kann. Die Links sind okay, aber die Gesellschaft für Zöliakie habe ich jetzt selber festgestellt, leider erst nachdem ich den Podcast aufgenommen hatte. Die Gesellschaft für Zöliakie ist nicht wirklich hilfreich. Sie ist erst dann hilfreich, wenn man Mitglied ist. Und das müsst ihr ja jetzt nicht unbedingt direkt schon werden. Das heißt, sucht euch Informationen, fragt Menschen, die sich damit auskennen, die sich damit befasst haben, Ernährungsberater, aber wirklich welche, die sich darauf spezialisiert haben, Glutenfreiheit zu unterstützen. Und achtet darauf, dass ihr nicht eine einzige Rasierklinge mehr zu euch nehmt und damit den Weg frei macht für die Heilung, denn die Wunden, die diese metaphorisch gesprochenen Rasierklingen angerichtet haben, die müssen natürlich auch erstmal verheilen und das dauert. Und diese Zeit dürft ihr euch und solltet ihr euch geben. Und dann werdet ihr hoffentlich ein neues Lebensgefühl haben, einen Switch erleben, der sich anfühlt wie neugeboren. Gehirnnebel kann dabei nicht mehr auftreten. Das, was euch vorher vielleicht immer so als Brain Fog bekannt war und wo euch auch andere gesagt haben, man kann da eigentlich nichts gegen machen. Manche Menschen haben das und andere nicht.
oder auch immer wiederkehrende Kopfschmerzen, immer wiederkehrende Magen-Darm-Beschwerden, immer wiederkehrende Stimmungsschwankungen, das ist mein Hauptanliegen, was ich euch jetzt heute vermitteln möchte. Dass das alles vorbei ist, das fühlt sich an, als hätte man ein neues Leben geschenkt bekommen. Ach so, nicht zu vergessen, es gibt auch noch jede Menge Hauterkrankungen, die mit Gluten, aber dann auch oft mit Laktose assoziiert sind. Also, schaut, ob ihr allein durch das Weglassen von Gluten einen solchen veränderten Gefühlsstatus bekommt, dass ihr merkt, das lohnt sich. Das macht Sinn, wenn ich das weglasse. Bei mir ist es so, ich lasse Gluten voller Überzeugung weg, weil ich weiß und immer wieder am eigenen Leib erfahren habe, dass ich das einfach nicht vertrage. Es geht nicht um den Darm, sondern es geht dabei wirklich um das Gehirn. Und das ist die Erfahrung, die ich sinnentnehmend und dann auch entscheidungsfällend gemacht habe, die mich einfach glücklicher leben lässt ohne diesen Stoff. So, jetzt hoffe ich, dass ihr mit diesem Video nochmal wachgerüttelt seid und den Versuch wagt, einfach mal über einen wirklich langen Zeitraum strikt Gluten zu meiden. Und ich weiß, wovon ich rede. Ich weiß, dass an jeder Ecke das Kuchenteil, das Brotstückchen, die Soßenmischung auf uns wartet und wie schwierig es ist, noch im Restaurant was zu essen zu finden. Nur denkt immer daran, wenn ihr nur auf Gluten verzichtet, seid ihr noch verdammt gut dran. Ich bin mittlerweile so weit, ich verzichte auf Gluten, auf Laktose und auf Zucker. Das heißt, ich bin vegan, glutenfrei und zuckerfrei. Und insofern denkt, vielleicht hilft euch das, vielleicht rettet ihr euch damit etwas für den Anfang. Denkt, man kann auf noch viel mehr verzichten und sich immer noch glücklich fühlen und immer noch was zu essen finden. Und ich habe mittlerweile so viele Rezepte entwickelt, die ich wohl auch nach und nach noch reinstellen werde, die vegan, glutenfrei und zuckerfrei sind. Und die verdammt gut schmecken. Ja, wenn man den Bogen raus hat, dann funktioniert eben auch das Essen wieder. Also das leckere Essen. Aber es ist schwierig außerhalb zu essen, das gebe ich zu. Dafür kann man sich aber an viel frisches Obst und Gemüse halten und davon wird man auch satt und es ist meistens relativ gesund, wenn Essen überhaupt gesund sein kann heutzutage. Ja, ich wünsche euch, dass ihr erste Schritte wagt, aber ganz oder gar nicht. Das ist das Prinzip bei Gluten und beziehungsweise bei Glutenfreiheit. Und nun verabschiede ich mich für heute mit einem vielleicht etwas zu langem Video. Aber ich denke, es war notwendig, nochmal ein weiteres Video zu dem Thema zu machen. Alles Liebe für euch. Falls euch dieses Video gefallen hat, dürft ihr mir gerne ein Like hinterlassen. Und natürlich freue ich mich auch immer, wenn jemand meinen Kanal abonniert. Habt eine schöne Zeit und alles Gute für euch. Ciao, ciao.